Willkommen zurück zu einem weiteren spannenden Autotest. Heute werfen wir einen detaillierten Blick auf den Jaguar XF 2026. Eine Luxuslimousine, die britische Eleganz, zeitloses Design und aufregende Leistung vereint. Der Jaguar XF war schon immer ein Symbol für Stil und Fahrdynamik und das Modell 2026 führt diese Tradition mit modernisiertem Design, hochwertigerem Interieur und kraftvollen, effizienten Motoren fort. Dieses Auto verkörpert die perfekte Balance zwischen Luxus und Performance. Ideal für Fahrer, die Komfort und Dynamik gleichermaßen schätzen. Beginnen wir mit dem Exterieur. Der Jaguar XF 2026 behält seine elegante, fließende Form bei, präsentiert sich jedoch mit einem moderneren und sportlicheren Auftritt. Die Frontpartie wird von einem neu gestalteten Kühlergrill mit auffälligem Mesh-Muster und schmaleren Pixel-LED-Scheinwerfern geprägt, die ihm einen scharfen, selbstbewussten Ausdruck verleihen. Die geformte Motorhaube fließt harmonisch in die dynamische Silhouette über, während dezente Chromdetails für eine elegante Note sorgen. Die Seitenlinie ist lang und kraftvoll, unterstrichen durch 19 oder 20 Zoll Leichtmetallfelgen, die dem XF eine eindrucksvolle Präsenz verleihen. Am Heck sorgen die neu gestalteten LED-Rückleuchten, integrierte Auspuffblenden und der klare Stoßfänger für einen raffinierten, kraftvollen Abschluss. Der XF strahlt Eleganz aus jedem Blickwinkel aus. Stilvoll und souverän, typisch Jaguar. Im Innenraum empfängt der Jaguar XF 2026 seine Passagiere mit britischer Handwerkskunst und moderner Technologie. Hochwertiges Softgrain-Leder, offenporige Holzfurniere und metallische Akzente schaffen eine luxuriöse, zugleich zeitgemäße Atmosphäre. Das neue Pivi Pro Infotainment System mit einem 11,4 Zoll gebogenen Touchscreen überzeugt mit gestochen scharfer Darstellung, kabellosem Apple CarPlay, Android Auto und integrierter Navigation. Das digitale Fahrerdisplay ist individuell anpassbar und das Meridian Soundsystem sorgt für beeindruckenden Raumklang. Die Sitze sind ergonomisch geformt, bieten exzellenten Halt und höchsten Komfort, optional mit Heizung, Belüftung und Massagefunktion. Auch die Rücksitze bieten großzügige Beinfreiheit, sodass der XF sowohl für den Fahrer als auch für die Passagiere ein luxuriöses Erlebnis bietet. Unter der Haube bietet der Jaguar XF 2026 verschiedene Antriebsoptionen, die Leistung und Effizienz perfekt kombinieren. Je nach Markt stehen turboaufgeladene Vierzylinder und Mild-Hybrid Sechszylindermotoren zur Verfügung, alle gekoppelt mit einer 8-Gang-Automatik. Der Antrieb erfolgt wahlweise über die Hinterräder oder das Allradantriebssystem von Jaguar, das für optimale Traktion sorgt. Das Fahrwerk wurde fein abgestimmt, um Komfort und Agilität zu vereinen, während die präzise Lenkung und das adaptive Dämpfungssystem ein souveränes Fahrerlebnis garantieren. Egal ob auf der Autobahn oder auf kurvigen Landstraßen, der XF fährt sich geschmeidig, präzise und stets kraftvoll. Preislich positioniert sich der Jaguar XF 2026 weiterhin als starker Konkurrent im Premium-Segment. Er bietet ein exklusives Fahrerlebnis zu einem attraktiveren Preis als viele seiner deutschen Rivalen. Mit seinem eleganten Design, moderner Technologie und harmonischer Performance bleibt der Jaguar XF 2026 ein echtes Meisterwerk britischer Ingenieurskunst. Zeitlos, charakterstark und geschaffen für Fahrer, die Stil und Substanz schätzen.